Brauchen Ich brauche, du brauchst, er, sie, es braucht, wir brauchen, ihr braucht, sie brauchen. Fall Akkusativ Ich brauche dich. Substantiv Der Bedarf Imperativ Brauche doch nicht immer so viel Geld. Grammatik 1. Jemanden oder etwas brauchen 2. Etwas von jemandem oder etwas brauchen Er braucht 500 Euro von mir. Vielleicht brauchst du etwas mehr Motivation. Ich brauche ein neues Auto.